Ja, moin, Sie, hier ist Heinrich Schulte-Bröbelkamp aus Gattenfelde. Sie bisken jetzt die Rosen zurückschneiden, muss ja mal sein, nicht zum Frühjahr. Sie, jetzt ist er weg, unser adeliger Verteidigungsminister. Sie wissen schon, der Karl Theodor zu Guttenberg, gestolpert über seinen eigenen langen Namen, beziehungsweise über 2 kleine Prozent Bestandteil davon. Wenn man die ganzen Namen zusammennimmt, 2%, so viel hat nämlich der Doktortitel ausgemacht, nicht? Und deswegen ist er zurückgetreten, weil er sich seine Doktorarbeit wohl teilweise zusammenkopiert hat, nicht? Erst wollte er Doktortitel abgeben, hat die Universität, hat den einkassiert, nicht? Und dann ging es drum, Rücktritt. 2 Wochen hat er durchgehalten und dann ist er zurückgetreten, weil er wohl offensichtlich abgeschrieben hat, nicht? Ich meine, gut, wenn ich denke, früher als ich in der Schule war, weil ich bei meinen Sitznachbarn Wilhelm mein Diktat alle abgeschrieben habe, da hat mir auch keiner einen Doktortitel für gegeben. Und hätte ich damals angegeben, nicht, unten unter dem Diktat drunter geschrieben, nicht, für eventuelle Fehler oder Quelle, siehe Nachbar Wilhelm, da hätte es vom Lehrer was mit einem Lineal auf die Finger gegeben. Aber gut. Schön, dass sich das auch noch in der heutigen Zeit so gehalten hat, dass man nicht abschreiben darf, nicht? Aber ich finde es interessant, dass Politiker immer wegen so einem Kleinkrams zurücktreten müssen. DR. Punkt, Rücktritt. Damals der Möllemann, Sie wissen schon, der ist ja zurückgetreten wegen diese kleinen Einkaufschips für meinen Einkaufswagen, nicht? Bei Lidl und Aldi, die man da reintun kann, anstelle von den Euro oder früher war es noch die D-Mark, nicht? Ja, Guttenberg ist weg und jetzt muss der Johannes B. Kerner sich eben wen anders suchen, mit dem er dann so nach Afghanistan fahren kann, um da eine Talkshow aufzuzeichnen, damit man die Quote bei Sat.1 retten kann, nicht? Retten. Die Merkel, unsere Kanzlerin, die wird ja auch Mutti genannt von vielen, auch von den Politikern selber da im Parlament, die hat versucht, den Guttenberg auch zu retten. Lange hat sie so zu ihm gehalten. Die hat ja gesagt, sie hätte keinen wissenschaftlichen Mitarbeiter eingestellt, sondern eben einen Minister. Hat sie recht, die hat einen Minister eingestellt, keinen wissenschaftlichen Mitarbeiter, aber man kann eben die privaten Dummheiten nicht von der beruflichen trennen. Margot Käßmann hat dann einen Tag nach ihrer Alkoholfahrt eingesehen und ist zurückgetreten. Bei Guttenberg, da hat es eben 2 Wochen gedauert, nicht? Und in die Zeit, was musste der Kerl alle sich über sich ergehen lassen? In den Parlament, nicht? Hat er schön alle geschluckt, nichts zugesagt, nicht? Die Opposition, hier der SPD vorne ran. Betrüger, Lügner, politische Hochstapler, haben die gesagt. Ob die nur recht haben oder nicht, aber ich sag immer, wer im Glashaus sitzt, der soll nicht mit Steinen werfen. Ich sag nur Bundestagswahl 2005, ja, da wo der Schröder nicht mehr ganz Kanzler geworden ist und von der Merkel abgelöst wurde. In den Wahlkampf, nicht, da hat der SPD Werbung gemacht, nicht? Mit uns keine Mehrwertsteuererhöhung, keine Merkel-Steuer, bleibt bei 16%. Die CDU, die wollte nämlich auf die 18% gehen, nicht? Aber mit der SPD nichts zu machen. Dann kommt die Bundestagswahl, die große Kollision kommt zwischen SPD und CDU und die Sozis gehen sogar mit auf 19%, ja? Also, das nennt sich politischer Kompromiss. Die einen wollen 16, die anderen wollen 18, also macht man 19. Politischer Kompromiss, das ist genauso bescheuert, wie als wenn ich sage, ich wohne in Hamburg, du wohnst in Bremen, treffen wir uns in der Mitte in München. Aber so ist das eben in der Politik, nicht? Gut, Guttenberg ist zurückgetreten und noch am selben Tag gibt es große Aktionen bei den Facebook im Internet, nicht? Von wegen, der soll rücktreten von seinem eigenen Rücktritt. Man fordert das Comeback. Am selben Tag fordert man das bei Facebook. Sofort ein paar 100.000 Unterschriften da oder gefällt mir, Mitglieder in die Gruppe, nicht? Von wegen hier kein Kampf gegen Guttenberg, Return. Und das zieht sich sogar durch, diese Facebook-Debatte über den Guttenberg bei Maybrit Illner in der ZDF-Talkshow. Da halten sich doch Politiker ernsthaft drüber, von der Grünen, von der SPD, von der CSU, die unterhalten sich ernsthaft drüber, ob man denn einen Politiker zurücktreten lassen darf, der bei Facebook über 400.000 gefällt mir Kommentare oder Freunde hat. Also ganz ehrlich, nicht?
wer macht denn hier in Deutschland die Entscheidungen? Wer entscheidet denn, ob ein Politiker im Amt bleibt jetzt? Die Bild-Zeitung oder Facebook? Also ganz ehrlich, wenn er solche Auszüge nimmt, dann frage ich mich doch ernsthaft, wieso wir alle paar Jahre überhaupt noch wählen gehen. Alle 4 Jahre einen neuen Bundestag oder wie ist das? Wäre doch viel einfacher, wir melden uns alle bei Facebook an, dann stellt die Bild-Zeitung vor, was sie so plant und dann klickst du bloß noch an, gefällt mir und wenn das eben so einen gewissen Prozentsatz erreicht hat, dann wird das eiskalt durchgezogen. Na, ich finde das viel bedenklicher, dass der Gutenberg erst Wirtschaftsminister ist, dann plötzlich ist er Verteidigungsminister, nicht? Dann wird er, dann Verteidigungsminister hat sich sozusagen selber abgeschossen, dann kommt der de Maizière in den Amt, der de Maizière war vorher Innenminister, plötzlich kann er Verteidigungsminister. Ich finde es viel mehr bedenklich, als ob die nun Doktortitel haben oder nicht, oder ob sie abgeschrieben haben oder nicht abgeschrieben haben, finde ich viel bedenklicher, dass die Politiker plötzlich alles können, was man in der Politik können muss. Also im Klartext, jeder, der schon mal über einen Zebrastreifen gegangen ist, kann Verkehrsminister werden. Jeder, der schon mal in der Apotheke war, was weiß ich, Hustenbonbons zu kaufen, der kann Gesundheitsminister werden. Und jeder, der mal schon mal Räuber und Gendarm gespielt hat, kann Innenminister oder Verteidigungsminister werden. Oder wie ist das, ne? Dazu ein anderes Beispiel. Stellen Sie sich mal vor, Sie arbeiten bei der Kirche, sagen wir mal als Küster. Sie wissen sonntags morgens, wie man die Glocken läutet. Sie wissen, wenn einer tot geht, wie groß wir das Lok auf dem Friedhof machen müssen. Und plötzlich wird der Pfarrer in eine andere Kirchengemeinde versetzt. Und dann sagt der Kirchenvorstand zu dir, du, pass auf, nächsten Sonntag die Predigt, Küster, ne? Denk dir schon mal was Schönes aus, die hältst du nämlich. Aber jetzt noch kurz zurück zum Gutenberg. Der ist erstmal weg und come back. Ja, mein Gott, der Kerl ist jung, der hat doch noch alles vor sich, nicht? Denn wenn man einen Politiker absägen will, wenn man ihn endgültig tot machen will, dann schickt man den doch nach Europa, nach Brüssel. Und was hat man mit Gutenberg gemacht? Den hat man schön zurücktreten lassen. Warten Sie mal, wenn der wieder schön antritt in Bayern bei der nächsten Wahl, nicht? Der wird wieder gewählt mit was weiß ich wie viel Prozent. Der ist ganz, ganz, ganz schnell da. Dann sagt er zu der Merkel, guck Mutti, da bin ich wieder. Und sie nimmt ihn wieder in ihre Arme und sagt, Kerl Theodor, welches Amt möchtest du denn diesmal haben? Sie andersrum noch ein kleiner Karlauer zum Schluss. Was ist der Unterschied zwischen Lena Meyer-Landrut und Ex-Minister zu Gutenberg? Lena Meyer-Landrut hat derzeit noch Chancen, ihren Titel zu verteidigen.